Feindkontakt. Sie kommen schnell näher. Bleibt in Formation. Wir haben sie uns. Feuer erwidern. Bleibt die Luftunterstützung. Alpha 3, was ist los? Statusbericht. Charlie 2 hat's erwischt. Macht uns diese Buggys vom Leib. Brauchen Unterstützung. Vorrücken. Machen uns fertig. Alle Einheiten weiterfeuern. Delta, bleibt in Formation. Charlie 2 an Basis. Wir brauchen Unterstützung. Ich hab General, unsere Männer fliehen durch dieses Gebiet. Geben Sie unseren Truppen mit Helikoptern Geleitschutz und zerstören Sie möglichst viele GBA-Fahrzeuge. Okay, wir sind diesmal ein Schutzengel. Wir müssen unsere Kollegen beschützen. Und die kommen wahrscheinlich von unten. Die Bastarde sind dicht hinter uns. Wo bleibt die Unterstützung? Zeigen wir es den Kerlen. Alter, die kommen schon. Ja, sind sie schon, hä? Das sind unsere. Wie schaut denn da aus? Wir haben nicht besonders viele Dinger, gell? Ressourcen. Schicken Sie die ins Jenseits, General. Was sagt die? Oh, da sind sie schon. Alter. Und da haben wir Raketen, her damit. Die brauch ich. Einheit verloren. Oh, bumm, reißt euch zusammen. Das brauch ich. Luftangriff. Nehm ich einmal. Wie schaut's denn aus? Und ich hab scheinbar alle zerstört, ha? Passt schon. Panzerabteilung bereit. Nähern uns neuer Position. Allerdings war das da rum nicht so gesund. Also mal, jetzt wenn ich noch ein paar bau, ha? Weil das ist gar nicht so verkehrt. So, mehr Ressourcen. Ach, da haben wir noch welche. Ganz gut. Und da hätten wir Öl. Müssen die allerdings erstmal erobern. Das haben wir gleich. Da flieg ich einfach mal schnell um, gell? Wie schaut denn aus mit Panzern? Hab ich gar nicht. Eine Waffenfabrik hab ich nicht. Scheiße. Upgrade aktiviert. Bedeutet? Ein guter Anfang, Sir. Noch 75 Männer. Ich sollte vielleicht meine Dinger schützen, ha? Meine Panzer. Nicht alle verschwenden. Wir sind unterwegs. Was ist der? Du bleibst da, Kumpel. Wir sind unterwegs. Es geht weiter. Da draußen sind noch mehr Amerikaner, General. Ja, das ist auch noch. Bin unterwegs. Okay, bumm, ich steig ein. Und dann werden wir da umfliegen. Comanche bereit. Helikopter bereit. Hören wir uns gleich wieder, ha? Yes, Sir. Da kommen sie. Feuer eröffnen! Alles Roger. Sie sind zu schnell. Gottes Willen, sie kommen. Die GBA greift unsere Basis an, Sir. Wir müssen unsere Position halten. Was greifen die? Glaub ich aber nicht. Nähern uns neuer Position. Okay, bumm, aufpassen. Und da unten fliegen ganz die Fetzen. Alter. Halten Sie uns diese Bastarde vom Leib. Ich muss aber zugeben, den Mod, was ich installiert hab, der macht die ganze Sache ein bisschen ausgeglichener. Jetzt, wenn ich nämlich zum Beispiel mit einem Panzer auf Infanterie schieß, dann zerlegt den schon nach ein, zwei Schüssen. Das war davor nicht der Fall. Das finde ich deutlich besser. Yes, Sir. Du gehst da mal. System okay. Alles Roger. Ich höre, Sir. Comanche bereit. Auf die Drei. Wie schaut's denn da drum aus? Alles geprüfte US-Qualität. Okay, bumm. Komm mit da. Vorräte sind unterwegs. Danke für die Unterstützung. Charlie out. Ausgezeichnet, General. Nur noch 50 Männer. Nur noch 50 Männer. Okay, Jungs, seid ihr soweit? Hab ich da. Wir müssen das einnehme. Weiter so, Sir. Nur noch 25 Männer. Ich habe die Ware. Na, tut dann glei mal das anzapfen. Wir sind unterwegs. Immer bereit. Soll ich vorausgehen? Und sie erobern das. Weg das. US-Truppen im Anmarsch. Oh. Sie kommen wieder. Ich hoff natürlich, sie kommen nicht mit Dinger. Mit irgendwelchen Luftabwehrgeschützen, gell? Sonst hab ich ein Problem. Oh. Eine heiße Angelegenheit. Jetzt kommen die auch noch, jawohl. Ja gut, das hab ich ganz gut unter Kontrolle. Oh, sie kommen da mit. Gleich geht's los. Ihr gehört mir. Seh noch schön, die Pappenheimer. Das war nix. Mittlere Flughöhe. Und das da drüben hab ich erfolgreich erobert. Immer bereit. Sehr gut. Dringe ins Gebäude ein. Geh mal da rein. Ja, aber wie schaut's denn aus? War's das schon? Dieses Depot ist leer. Ich muss 100 Einheiten erobern. Beziehungsweise retten. Für alle was dabei. Alter, du darfst da mitfliegen. Da hab ich noch was. Yes, Sir. Was haben wir denn wieder im Angebot, hä? Wir haben es fast geschafft. Nur noch 10 Männer. Einen Bomber. Ich glaub, den brauch ich nicht, oder? Alles Roger. Was sagt die? Noch 10 Männer. Ich les grad noch sieben. Es geht weiter. Da draußen sind noch mehr Amerikaner, General. Baby, kein Problem. Ich werd die alle retten. Glaub ich zumindest, gell? So, das war meine. Jetzt kommen gleich die Terroristen. Da sind schon. Achtung, Luftabwehr! Scheiße. Ich muss die Luftabwehr abschießen. Na gut. Luftunterstützung unterwegs. Was treiben denn Sie da? Bleibt bloß rum, gell? Ja, was sind denn das für rote Raketen schon? Oh. Da haben einige was abgekriegt, hä? Aber normalerweise sollte das gelangen. Comanche bereit. Ja, was wollen denn Sie da? Navi-System okay. So, Alter, wie schaut's denn aus? Ach so, Sie sind noch nicht durch. Ich würd mal sagen, die Mission haben wir, oder? Gute Arbeit, General. Das waren die letzten Männer. Die GDA kann jeden Moment angreifen. Wir müssen unsere Position halten. Oh Gott, es geht noch weiter. Jetzt hätt ich gemeint, das war schon alles. Ich würd mal sagen, ich brauch Verstärkung. Yes, Sir. Alter, sie kommen. Ich höre, Sir. Einheit verloren. Nein, sie überrennen mich nicht. Jetzt hätt ich gemeint, die überrennen mich. Sie haben gewonnen. Helikopter bereit. Tja, und da waren wir als Schutzengel sehr erfolgreich und haben unsere Kameraden retten können. Was uns in der nächsten Mission erwartet, das seht's ihr in der nächsten Folge. Servus.